Du bist ja schon da. Ja. Und du bist heute richtig gut drauf. Ja, ich seh's dir an. Ich bin auch sehr glücklich. Es ist alles gut bei mir. Du, ich habe keine Wehwehchen. Und ich habe gerade, eigentlich, man muss gar nichts haben, um glücklich zu sein. Ich fühle mich so glücklich. Mit mir und mit meiner schönen Wohnung. Und ich fühle mich auch so frei. Du, ich kann den ganzen Tag machen, was mich glücklich macht. Und ich kann Menschen treffen, die ich lieb habe, so wie dich. Und ich kann rausgehen. Und ich kann mir auch Zeit lassen. Ich kann mir schön Zeit lassen. Das merke ich auch. Das ist für mein Glück auch sehr, sehr förderlich. Ja. Weil manchmal, wenn ich dann viele Termine habe, dann bin ich ein bisschen gestresst und fühle mich ein bisschen so gejagt. Aber wenn ich mir das so einteilen kann, wie das für mich passt, das macht mich auch glücklich. Dann mache ich alles schön gemütlich und langsam. Und es ist auch alles so schön. Hast du das bemerkt? Dieses Licht und diese Farben, die wir gerade haben. Ja, wenn man so gehetzt ist und auch so viel arbeiten muss, dann nimmt man das nicht so wahr. Aber schau mal, wenn du dann später raus gehst hier, dann schau dir die Farben an. Ich habe ja so gern auch den Sonnenaufgang und den Sonnenuntergang. Wegen der Farben. Weißt du, da wache ich oft kurz auf und schau dann raus und sehe das Morgenrot. Und dann bin ich schon ganz glücklich und spüre so, das ist alles gut. So ein roter Himmel. Und dann gehe ich wieder schlafen. Und am Abend schaue ich mir auch den Sonnenuntergang an. Dann habe ich wieder diese Farben so gerne. Oder auch so diese, diese Blumen mit dem Lila, so wie diese Schürze. Also das ist, da kann ich mich so freuen und das macht mich so glücklich, wenn der Flieder blüht. Das ist Fliederfarben. Schau. Wenn der Flieder blüht, da gibt es dieses Lied. Im Prater blühen wieder die Bäume. Ich traue mich jetzt nicht singen. Weil ich singe nur beim Duschen. Beim Duschen singe ich. Aber jetzt nicht. Nein, da bin ich ein bisschen. Da schaue ich mich ein bisschen. Ach, dieses Glück, oder? Und du fühlst dich auch so gut. Na schau. Und nach jeder schwierigen Zeit kommt auch wieder eine ganz große glückliche Phase. Ach, ich kitzel es gerade ein bisschen in der Nase. Du. Oh. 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 und ich habe noch was du ich weiß noch was für dich weißt du das glück das ist nämlich ansteckend also jetzt schleuder ich das ganze glück überall ja ja wirklich ich glaube noch einmal du musst jetzt gehen ja okay na das verstehe ich aber ich glaube einmal kommt es noch dass ich ich bin eine richtige glücksschleuder ich bin eine richtige glücksschleuder leider weißt du das sind das sind die pollen die pollen aber das macht nichts ich glaube doch für heute ist genug ja du hast ganz recht na für heute ist jetzt auch wirklich genug wo sie wusste wir sehen uns wieder bist du schon da na du bist noch nicht da ich bin ja auch noch nicht bereit ach so